Okami. Gibt's auf PlayStation 4, glaube. Weiss ich nicht, auf der PS3 gibt es. Auf der, nein, neu, es kommt nochmal. Ah, schon. Ja. Schon wieder. Schon, ja. Ja, schon wie Street Fighter, Mann. Ja. Es kommt jetzt auf als wirkliches HD Remake. Als Full HD Remake. Ja, als Wo ist der da? 1080p Genau, Remake. von da aus. Willst du weitermachen? Juhu! Nein, so. Also ich finde, der Chris sieht hure hübsch aus. So. Die Brille steht mir besser, als sie dir steht, von dem her. Oh, no! wir haben das ganze Bild verschrieben. So, Ja, das ist okay. Gut. Ah, was machen wir jetzt? Zu dem Punkt dort oben. Nein, Oh. der Gel. Der da. Nein! Der dort. Der? Ja, das ist der Stützpunkt dort, der Startpunkt. Ja, dort musst du an. Kann ich überfliegen von Ja, da? kannst du. Du musst einfach um den Dings rumfliegen. Du darfst nicht zu näher ran, sonst teleportiert es dich weg. Da hinten? Du kannst nicht direkt, du musst rundherum fliegen. Ja. Verkehrt. So ist gut, ja. Mehr rechts. Ja, sie meint, du siehst so hübsch aus, ob du neue Friese hast. Nein. Hast du mich noch gesehen heute Morgen? Ich habe nichts geändert. Da, hä? Ja. So, Ja, jetzt so, irgendwo noch ganz ein bisschen. Genau, perfekt. So. Also ich bin so gespannt, was jetzt. Das ist jetzt der dritte, oder? Langsam ein Flow, langsam richtig schön Flow drin. Ich benutze die Gelegenheit gerade mal schnell, während du am Fliegen bist, zum davon zu zischen. Weißt du was? So. Kannst du das Ei lecken? Du Bird. Haha. Hallo. So, wir sind jetzt gerade auf dem Weg zum dritten Schrein vom Daruk. Rivalis Sturm ist bereit. Er aussieht wie ein Vogelnest, ja. Ja. Bin ich auf dem Kurs? Ich bin auf Kurs. Yay! Ah, ich lieb's. Ich bin so gehypt von dem DLC, ganz ehrlich. Und ich hoffe so stark, dass wir wirklich es noch schaffen, da den ominöse Dörf zu finden. Und jetzt sind wir da wirklich richtig? Es läuft. Wow, Bro! Okay, wir tun das jetzt ausrüsten. Dementsprechend. Für den Healthy Dude. Ich muss aber schnell wechseln, weil der Chris ja nur so blöd spielen kann. Also komm, Kumpel. Komm nur. Nein. Ah, jetzt. No! Ah! Komm, ich grad Das ist nur wegen dir. Ja, rutsch ein bisschen. Noch ein bisschen. Nee, ich gib's ihm, weißt du, wie ich's ihm geb? So gib's ihm. Mit Mel gib's ihm. Oh! Hoppa. Bombenpfeil auf den Stein. Ja, Okay, das- super. Okay, das ist nicht die beste Idee gewesen. Jetzt los, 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 los. Benutzt das andere Schwert. Oder? Nein. Das ist nicht so effektiv. Du musst einfach so Schaden machen, Ja, ich mache Schaden, schau doch zu. wo mehr Schaden macht. Ah, gib einen Bombenpfeil in Ja, der ich Lava! hab's auch gemerkt. Ich hab's auch gemerkt. Also einfach so, weil ich einfach cool bin. Jasmin meint, sollst mal versuchen, nicht in die Lava reinzugehen. Nein. Jasmin, du solltest mal versuchen, das DLC selber zu spielen. Sie kann nicht, sie hat ihre Switch am Edi ausgelehnt. Ich lache dich nicht aus. Ein bisschen. Ja, er macht's aber. Aber ich hab's geschafft, hey. Ich hab's geschafft. Sehr gut. Dank Ich habe nie an dir gezweifelt. der Unterstützung von der Crowdly88 aka Jasmin. Also, eigentlich bin ich ja der Crowdly 88, aber Eben, darum sag ich ja. sie sagt "Fuck you, Raffi." Zu dir. Nur zu dir. Hey. Hey. So, ey, was gibt's Luftkurs, Bro? Aber. Just do it! Do it! Die Emily auch immer, just do it! Wirklich? Do it! Ja. Oh, wow. Sie ist so cool. Sie ist echt. Sie ist ein Einblick in die heutige Generation. Hä? Nein, sie Die ist jungen nur wegen Kids von uns so. Ja, logisch. Oh. Ah, okay. Ich sehe, was man machen muss. Was? Nein, du musst zuerst die Kugeln, die Bomben rein tun. Ah. So wie du dort. Bei dem Benutzt anderen Masterschwert. Schrein, weißt du noch? Ja. Benutzt Masterschwert. Sehr gut. Ah. Das ist so. Muss ich auch dort nicht, oder? Ah, du musst zuerst überlaufen. Ah, nein. Ah, mal, du musst einen Feuerpfeil dort schiessen. Wieso ein Würfel? Weil es hat eine Holzplatte dort über der Kiste. Du kommst nicht bis dort hinten. Okay, ich habe nichts gesagt, von mir aus. Ja. Mr. Skillmeister persönlich, oder was? Du weißt, was läuft. Und dann? Schon eine Muss ich Kugel. einen überschiessen, oder? Nein, dort, es ist magnetisch. Du musst dort vorne laufen. Das schon machen. Ja, mach das. Just because I can. Oh nein, es ist magnetisch. Aber da sieht es aus, als müsste ich eine Kugel rein tun. Oh, sie ist nicht magnetisch. Ah, mal. Ah, doch. Ja. Na, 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 na. Jetzt sind mit drei Sachen kombiniert oder so. Yes, ein Diamant. Diamond. Gott sei Dank. Shine bright like a diamond. Like diamonds in the sky. Aber es hat dort oben gar kein Diamant. Wo oben? In the sky. Up in the sky. Du meinst eben "like diamonds in the sky". Ah. Das ist eigentlich die nächste. Okay, sorry. Okay. Nein, warte. Nein. Schwein gehabt. Ich habe gewusst, wie geht das. Hat sie jetzt nochmal einen? Der eine wahrscheinlich der erste. Aha, ja, rechts. Ah. Fuck, das sieht nach Bullshit aus. Ich kann mir zuerst einfach gewusst, was ich da machen kann. Oder so. Oh Mann. Ah. Oh Mann. Ah, okay, easy. Oh, ich hasse das. Ich hasse es. Das ist etwas, was ich einfach nicht gut kann. Du musst sie nur fix platzieren. Ja. So ist gut. Und jetzt raus. Gut. Ah. Also Geräte, ich meine, kein Architekt kennt das besser. Batz! Oh. Diamanten schneiden nicht, sie reflektieren. Ich weiß nicht, was du uns damit willst mitteilen. Wegen Shine Bright Like a Diamond und nicht in the Sky. Hä? Hä? Weiß halt auch nicht. Du hast das Du musst jetzt erklären, doch nicht wir mehr kommen da machen. nicht raus. Ah, ich sehe das. Jawohl, so. Genau. Noch ein bisschen. Nein. Nein. Raffi. Muss ich? Okay, so. So, und jetzt? Vorher ist mal fast gehabt. Jawohl. So, jetzt musst du noch aufstellen. Jawohl. Nein. Ja, jetzt mehr hinten runter. Mehr. Perfekt, stopp, stopp. Kannst du auf den Knopf Exiten. drücken? Welcher ist es? Und noch irgendeinen. Ein anderer. Ja, ich bin so. Okay, gut. Teamwork. Allein hat man das nicht geschafft. Weißt du noch, wie da mit dem Dings bei Wind Waker? Ja. So, So gut. geil. Ah. Oh. Ah. Für die, die das interessiert, von was wir jetzt genau reden. Das interessiert keinen. Mal mal. Wir haben das Let's Play gemacht von Wind Waker in HD. Und dann haben wir. Oh, schade. Und dann haben wir gegen den Vogel gekämpft, am Schluss in der verwunschenen Bastion. Und haben es nicht angekriegt. Und dann haben wir müssen das zweite. Parfait. Bullseye! Bullseye. Perfekt. First try. Und dann haben wir. Und dann hat der eine müssen ausweichen und der andere hat auf dem Touchpad den Bogen ausgewählt, damit wir den Vogel haben können besiegen, weil er sich anders verhalten hat als im normalen Ja, Gamecube also Game. haben wir ja einmal gemeint. Ja, ich weiß, ich habe nicht das Gefühl, dass sie den Boss neu designt Nein, haben, gar aber nicht, bestimmt wir haben es einfach nicht. irgendwie nicht gecheckt. Ich weiß auch nicht. Zum Wohl. Das war jetzt auch der dritte gewesen, gell? Jupp. Das heisst, jetzt sind wir Die schon Hälfte ah, vom ja, DLC genau. haben wir. Jasmin, jetzt müssen wir noch schnell go den Boss nochmal bekämpfen, den wir schon gemacht haben, wo im Ding drin ist. Spoiler. Das ist kein Spoiler. Also, pff, das ist nochmal genau der gleiche Boss. Also wenn du gespoilert willst werden, dann. Dann würdest du am besten nach dem Boss gehen oder im Bossfight. Oder am besten jetzt schon, weil sie sehen ja auch alle Dungeons, Shrines und alles. Ja, aber der Shrine, also der Dungeon ist genau der gleiche. Ist jetzt schwierig gewesen, ja? Ja, sehr. Oh. Es ist so schwierig. Ich schreibe dir sonst wieder, wenn du wieder schauen darfst. Easy, ciao. Bye. Du bist viel näher am Mikrofon. Was haben wir abgemacht? Easy, ciao. Nimm mir das Stab da. Ist jetzt okay. Schau, so. Nein, das Problem ist, jetzt ist es mehr auf dich gerichtet. So. Ah, das ist wichtig. Ist ja mein Ja, du redest Mikrofon. lauter als ich, von dem her ist Stimmt okay. gar nicht! Das stimmt sehr wohl. Also. Ah, Nox! Hey, Merci Nox, vielmals für den danke vielmals. Follow! Du bist jetzt offiziell ein Bird! Genau. Oh, was läuft jetzt da? Was müssen wir jetzt machen? Ja, einfach zum Dings angehen, zum Schiff. Sobald näher, zum Schiff, zum Dings, sobald du näher genug bist. Das ist das Schiff, Mann. Da Schiffe. Urbosas Zorn ist bereit, entfesselt zu werden. Okay. Hey, heute hat's richtig Follows gehackelt. Ich finde das richtig, richtig schön. Danke vielmals für die Unterstützung. Ja, das ist echt, das Das freut ist so uns mega. toll. Oh. Oh. Oh, bro. Hey. Okay. Oh. Flashback! Videoeffekt! Die Videoeffekte finde ich mega cool. Ja. Will ich auch mal in einen Videoclip RGB einbauen. Was? RGB. Rot, Ah, Rot, grün, blau. grün, blau. Sind das Hauptfarben? Was ist mit dem Gelb? Gel ist Gel, Ja. Cyan und Cyan. Cyan und Was ist ein Cyan? Wir sind zusammen in die gleiche Schule gegangen, dort ist das angeschaut worden. Gel, Was? Haben wir so Cyan- Scheiß angeschaut? Ja, Wo? Bei wem? Wir sind in einem Museum gewesen, wo man mit Farbenzeugs experimentiert Ja, hat. wir Es sind ist so darum oft- gegangen. Nein, jetzt lass mir zu. Es ist darum gegangen, wenn man Farben gemalt in echt dort mischen, dann ist es rot, grün und blau. Und wenn du an einem Projektor zum Beispiel oder digital Zeugs mischen Farben, dann ist es gel, Cyan und Magenta. Cyan ist so ein blau-ähnliches Dings und Magenta ist so ein hellrot, eine Art. Und die zusammen gemischt, ganz weiß. Und RGB zusammen gemischt gibt schwarz. Das zeigt, dass du während unserer Schulzeit definitiv besser aufgepasst hast als ich. Oder sich einfach weniger vergessen haben von dem, was wir durchgenommen haben. Das hat bei mir andere Gründe. Ja. Don't do drugs. Oh, Ah, du hast Eispfeil. Fünf Stück. Teilst dir gut ein. Wie besiege ich den Gegner schon wieder? Ich habe nicht mal ein Schild. Was? Mit der Bombe. Also er macht irgendwann mal so eine Spezialattacke. Achtung. Jetzt, go, go, go. Der Würfelattacke machen. Jetzt loslassen, loslassen, loslassen. Jetzt mit Würfelattacke, los. Nein, nein, nein! Er hat nicht weggehauen. Also jetzt macht er dann so eine Feuerballattacke, so eine grosse, wo er anfängt, Energie Ja, aber ich kann da keine Bombe nehmen. Wenn ich eine Bombe führe, dann explodiert sie, weil da Nein, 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 Bombenpfeile. Bomben ist etwas anderes. Ich habe keine Bombenpfeil. Eben, du brauchst keine Bombenpfeile, du darfst keine Bombenpfeile brauchen. Eine Bombe kannst du schmeißen. Schau, jetzt. Nein, nicht jetzt. Dann, wenn man die grosse Energieattacke macht. Wo ist er? Über dir wahrscheinlich. Ja, jetzt, jetzt, jetzt! Schmeißen! Nein, schmeißen! Schmeißen! Ja, aus! Jawohl! Angreifen! Du, ja. Jetzt los, los, los. Gerade nochmal. Ah, komm. Der war wesentlich einfacher gewesen als der letzte. Ich glaube, wir haben den schwierigsten Boss Muss ich zuerst zu dem gemacht. rüber? Ja. Leck mich. Easy. Warte mal, du hast den anderen Boss schon gemacht. Die anderen zwei Boss mache ich. Ja, ist gut. Okay. Ja, ist gut. It's you, Charlie. Ich darf den Controller heben, während wir Cutscene schauen. Ja. Yes! Und nachher bin ich wieder dran. Ja, ist gut. Das ist dann fair. Ah, ist das geil. Das ist wirklich geil. Ich habe das Gefühl, das Mikrofon ist nicht ganz in der Mitte. Also, ich glaube schon in der Mitte, ja. Ich muss so ein bisschen näher kommen. Ja. Hey, hör auf, am Oh. Mikrofon rumfummeln, während wir da am Senden sind. Mach mal auf. Ah, wir sind wieder zurück aus unserem Flashback. Flashback. Und jetzt? Oh. Wahrscheinlich nicht, dass dem seine Federn nicht brennen. Weißt du, ich brauche so eine hure Rüstung und er? Er hat sicher eine Medaille oder irgend so etwas, das ihn schützt. Okay. Gut. Weißt du, wie wir vorher gemeint haben, ja, wir gehen zurück in die Vergangenheit. Oh, wir haben uns so gefreut. Es war wieder nichts gewesen. Nein. Aber hey, wir haben bald einen Töff. Vielleicht. Weißt du, Hättest du vor. Ja, genau. Ja, ich habe das Gefühl, es wird weniger emotional. Ein bisschen weniger emotional, ja. So, also. Na klar bin ich dabei. Ehrensache. Das ist so hübsch. Ihr habt den furchtlosen Daruk vor euch. Wenn Hyrule in Gefahr ist, kämpfe ich mit. Das ist doch überhaupt keine Frage. Ich danke dir, Daruk. Keine Ahnung, ob dieser Ganon damit zu tun hat. Aber in letzter Zeit gibt's hier immer mehr Nein, Monster. dieser Ganon Und ist immer nicht. frecher werden die. Was ist mit euch? Außerhalb des Schlosses ist es gefährlich. Ich hoffe, ihr habt ausreichend Wachen dabei. Keine Sorge. Mein Vater lässt gerade einen neuen Leibwächter für mich suchen. Einer der Kandidaten soll der stärkste Schwertkämpfer des ganzen Reiches sein. Oh, sag bloß, das ist dieser. Hm? Was ist das? Was ist das? Schon wieder welche von diesen Wadenbeißern. Wadenbeisser. Der Frey hat doch den Ausdruck immer gebraucht. Ja. Wädli-Beisser. Prinzessin, ich erledige das mal kurz. Also komm, gib alles, Bro. Au, Smash! Oh, so cool! Klatsch! So, schau, so hat er mit dir gemacht. So. Jawohl. Und dann ist einfach nur noch Sand rausgekommen zwischen seinen Pfoten. Na, dumm. Glaubt nur, ihr Schwächlinge. Aber ich verstehe euch ja. Mit dem mächtigen Daruk kann es kein Monster auf. Was ist der Ganon? Der macht das so. Ja. Ups. Wieso bist du eigentlich jetzt zu außer Atem? Okay. Was hast du auch gemacht? Nichts. Und Mama, hast du keine feuerfeste Rüstung an? Komm her. Ah, ein Hund. Oh je. Das Game ist gerade nochmal 100% besser geworden. Wir wollten die Monster ans Leder, du armes Ja, aber eigentlich haben Kerlchen. sie. Ja. Ist ja gut. So ein paar Filmchen und dann machen sie das ganze Spiel besser. Du hast der Daruk hat Angst vor Hunden. Das ist so gut. Mann, das ist mir ganz schön peinlich. Als kleiner Kiesel hat mich mal ein Hund Als kleiner Kiesel. Ein Mordschrecken hat er mir damals eingejagt. Seitdem drehe ich durch, wenn ich die Viecher Oh. So hat Der jeder mächtige seine Daruk hat eine Achillesferse. Schwachstelle. Na sowas. Achillesferse. sehe. Sagt mal, Prinzessin, Ja, diese Verheerung Ganon, das ist doch nicht etwa ein riesiger Hund. Nein, er ist ein riesiges Schwein. Und dann los. So richtig. Gar nicht japanisch. Nein, überhaupt nicht. Okay. Klick mal da schnell weiter, bis ich da kurz geschrieben habe. Du haust mich immer wieder vom Hocker, Bruder. Bruder. Daruks Schirm ist jetzt noch eine Nummer stärker. Ja, hoffentlich auch. Wie viel stärker? Kannst du Ganon was von mir ausrichten, wenn du ihn siehst? Auf Nimmerwiedersehen. Schwein. Yippie Schweinebacke. Super. So super. Lädt sich nun schneller wieder auf. Cool. Okay, in dem Fall läuft es schneller. Ja. Geil. So super.